Bist du jetzt bei den Tauben eingezogen, Pixi? Ja? Jetzt, wo du mich siehst, kommst du wieder, ja? Du warst jetzt hier über eine Stunde bei deinen Taubenkumpels. Ja, warst du. Was habt ihr denn gemacht, hm? Quik, quik, erzählt ihr mir nicht? Der da oben ist doch schon wieder halb im Schlafmodus. Horchelinileinchen, hm? Du hast dir schon gemütlich gemacht, ja? Quik, quik? Ja, Pixi, erzähl mal, was hast du denn gemacht hier? Hm? Weißt du spielen? Ja? Warst du drüben zum Spielen? Oh, ja, ja, ich hab dich ganz aufgeregt. Hm? Ich hab gesehen, du bist vorhin hier hochgeklettert. Willst du noch mal langlaufen? Komm her. Püße rauf. Prima. So, hier noch mal lang gehen. Zeig mir mal. Nee, jetzt zeigst du mir das nicht? Du, eine Frech. Hab ich gesehen. Du warst da überall. Hier, hier, hier. Kannst du machen. Hm? Hier die Batzen. Ja, da war jetzt heute mal der Pixi bei euch zu besuchen. Das ist ein Mommy Kid. Quik, quik. Hm? Jetzt ist der Pix ganz aufgeregt und zappelig hier. Komm, zeig mir mal, wie du auf den dicken Dingern da sitzt. Hm? Gucke hier. So. Hier noch mal rüber. Na los, zeig mir. Hier, Füße rauf. Wie. Du bist ein Frisch. Warum machst du jetzt nicht? Hm. Wie ein Razzibau. Kannst du nachher, Kathi, erzählen, wenn du rübergehst, wo du warst? Ja. Hm. Uiuiuiui. Na gut. So, Fräuchchen muss jetzt rüber. Was machst du? Kommst du mit? Bleibst du noch hier? Wenn du jetzt mit rüberkommst, Pixi, ist Bordschlafenszeit. Wenn du noch ein bisschen hierbleiben willst, kannst du noch ein bisschen spielen. So, Knuddi, Matsi. Du kommst dann wieder gut runter vom Sessel? Ja? Bestimmt. Ich komme nachher nochmal gucken. Schlaf schön, Horchi. Bis morgen früh.